Marie beobachtet den schleimigen Film auf der Windschutzscheibe. Es nieselt und die Fischerblätter verteilen quietschend den breiigen Belag. Als die Tropfen dicker werden, bilden sich klebrige Schlieren, die durch die Seife in der Scheibenwaschanlage ölig schielen. Der Regen fließt träge vom Asphalt und nach ein paar Kilometern steht er wie Schneematsch Zentimeter hoch auf der Fahrbahn. Sie nehmen die nächste Ausfahrt und halten auf einem Parkplatz wenige Kilometer vor Lyon. Die Luft ist warm, riecht aber nicht nach Regen. Die vom Himmel fallende Flüssigkeit zieht Fäden und bedeckt den Boden wie einen Teppich aus Gewürren. Von Sträuchern hängt die transluzente, milchige Masse wie Lametta. Reh fährt mit der Hand über die Motorhaube und verreibt den Schleim zwischen den Fingern. Durch die Reibung wird er hochviskos, beinahe fest, verflüssigt sich aber wieder nach kurzer Zeit. Er ist fast geruchslos, erinnert aber leicht an eine Mischung aus Erdbeeraromen und Schweiß. Vergleichbares hat Reh vorher noch nie gesehen.